Hallo Freunde, ich grüße euch zu meiner neuen Ausgabe von Weisheiten zum Mitnehmen. Heute möchte ich mit euch das Thema Selbstbewusstsein, was ist das, durchgehen. Selbstbewusstsein, Selbstwert, Selbstvertrauen. Diese Begriffe werden wenig trennscharf verwendet, was bedeutet, sie werden leider synonym verwendet. Wobei Selbstvertrauen sich auf die Kompetenz, Überzeugungen, Fähigkeiten des Einzelnen bezieht und als Teilkomponente des Selbstwertes verstanden werden kann. Der Selbstwert sich darüber hinaus auch auf Eigenschaften beziehen kann, die nichts mit Kompetenzen zu tun haben. Aber in diesem Video wollen wir uns mit dem unpräziserweise genutzten Wort Selbstbewusstsein beschäftigen. Leider sind Selbstzweifel und eine geringe Wertschätzung seiner selbst untrennbar mit dem Menschsein verbunden. Aber bedenke, du bist nicht der einzige Mensch auf diesem Planeten, der sich mit sich selbst unwohl fühlt. Das ist definitiv nicht der Fall. Oft wird der Begriff, wie oben bereits erwähnt, unpräziserweise missinterpretiert. Manche Menschen denken vielleicht, es geht um Erfolg und Zuversicht oder die Welt prägend mitzugestalten. Gesundes Selbstbewusstsein hat nichts damit zu tun, was man hat, was man erreicht hat oder was man kann. Es geht vielmehr darum, sich als unabhängig von externen Einflüssen, als komplexe, einzigartige und in sich wertvolle Person zu beachten. Mach mal den Selbsttest. Nimm dir die Zeit und denk mal darüber nach, was für dich ein gesundes Selbstbewusstsein bedeutet. Was ein gesundes Selbstbewusstsein ist. Vielleicht meinst du, Selbstbewusstsein hat was mit Selbstvertrauen zu tun, dass du voller Selbstvertrauen strotzen müsstest, um glücklich zu sein. Oder du verbindest Selbstbewusstsein mit Erfolg, Wohlstand, Leistung, Attraktivität und Popularität. Ja? Dann stehst du nicht alleine da mit dieser Meinung. Selbstbewusstsein hat aber nichts mit externen Faktoren zu tun. Diesem Denkfehler unterliegen die meisten, weil sie sich nicht mit ihrer Sprache auseinandersetzen. Selbstbewusstsein ist mehr als Selbstvertrauen und Erfolg. Bedenke, selbst Menschen, die sehr viel haben, alles zu haben scheinen, können unter einem schwachen Selbstbewusstsein leiden. Und andersherum, Menschen mit wenig und keinem Erfolg können ein sehr gesundes Selbstbewusstsein haben. Was ist denn nun gesundes Selbstbewusstsein? Gesundes Selbstbewusstsein ist ein konstanter Wert und nicht etwas, das je nach Umständen schwankt, also steigt oder fällt. Ein gesundes Selbstbewusstsein bedeutet, sich selbst als grundsätzlich wertvollen und nützlichen Menschen zu betrachten. Was bedeutet das jetzt genau? Dass man sich selbst Mitgefühl, Wertschätzung, Respekt entgegenbringt und nicht auf die Meinung anderer Menschen angewiesen ist, um positiv von sich zu denken. Es gibt tatsächlich Menschen, die wirklich glauben, dass ihr Wert ausschließlich davon abhängt, was sie im Leben erreichen oder was noch trauriger ist, was der andere für gut, bewundernswert oder sogar beeindruckend hält. In Angelegenheiten der Psyche oder des inneren Lebens hat eine Theorie, die auf eines anderen Menschen Erfahrung basiert, keine Bedeutung. Wir müssen uns völlig davon frei machen, denn wir müssen auf eigene Füße stehen. Vollkommene Freiheit, Jiddu Krishnamurti. Was bedeutet jetzt das? Du hast dein Selbstbewusstsein selbst in der Hand. Wir Menschen neigen gerne dazu, Dinge zu bewerten. Das war ein toller Film, das Essen war echt klasse, der Wein schmeckt so toll, es hat einen geilen Abgang. Merke, ein Tisch ist ein Tisch und wird immer ein Tisch sein, bis jemand daherkommt und diesen Tisch verbrennt. Du bist aber kein Ding. Du bist nicht dein Gesicht, du bist nicht dein Haar, nicht dein Job, nicht dein Auto, nicht dein Körper, nicht deine Botox-vergiftete Lippen, nicht dein mit Diamanten bestücktes Smartphone. Du bist viel mehr. Viel, viel mehr. Wir haben wahrscheinlich hunderte verschiedene Eigenschaften, die uns ausmachen. Deshalb ist es gar nicht sinnvoll, sich in Schubladen zu stecken oder mit Etiketten
wie gut, schlecht, schwach, stark, Gewinner, Verlierer, intelligent, dumm zu versehen. Hören Sie endlich auf, dich zu bewerten. Sie können einzelne Situationen bewerten, ja, doch niemals sich als Person, nicht sein Selbst, nicht sein Ich. Dafür sind wir ein sehr komplexes und vielseitiges Wesen. Wir verändern uns ständig, ein Leben lang, ob wir es wahrhaben wollen oder nicht. Auf einige Situationen haben wir Einfluss, auf andere nicht. Fokussieren wir uns doch auf die, die wir Einfluss haben. Betrachten wir uns also als ein wachsendes, fortlaufendes Projekt und nicht als fertiges Produkt. Wenn Sie negative Gedanken in Ihr laufendes Dokument schreiben, was wird dir wohl als erstes vorgelegt? Ihr Selbstbewusstsein profitiert davon, wenn du deine Energie dort einsetzt, wo du am ehesten gute Ergebnisse zielen kannst. Die Begründer der anonymen Alkoholiker haben festgestellt, dass sie gar nicht getrunken haben, also gute Ergebnisse erzielten, wenn sie damit beschäftigt waren, andere dabei zu helfen, selbst nicht zu trinken. Und diese wieder animierten, andere Gutes zu tun. Wenn Sie also nur denken, wenn dann werden Sie nie den ersten Schritt zu einem gesunden Selbstbewusstsein wagen. Ein selbstbewusster Mensch verspürt Dinge in so starkem Maße, dass er seine Zukunft relativ optimistisch, angstfrei, sorglos und unbekümmert entgegnet, also mit einem gut entwickelten Selbstvertrauen. Allgemein wird Selbstbewusstsein als das Überzeugtsein von seinen Fähigkeiten, von seinem Wert als Person, das sich besonders in selbstsicherem Auftreten ausdrückt, definiert. Wenn du dir also ein Ziel setzt, dann nur weil du dich weiterentwickeln willst und nicht nur deshalb, weil du einen unmittelbaren Nutzen davon hast, zum Beispiel um bei jemandem anzukommen. Dir gefallen meine Videos? Dann freue ich mich, wenn du meine Arbeit durch ein Abo, Like oder das Drücken des Glockensymbols unterstützt. In diesem Sinne, bleibt mir gewogen, Weisheiten zu mitnehmen. Euer Georg Moratidis.